Jetzt gerade, während dem Krieg in der Ukraine, hat die Ransomware-Gruppe Conti ihren Support für Russland ausgesprochen. Kurz darauf entstand ein gewaltiger Leak an Daten, der Source Code, interne Chats und sogar SSH-Keys enthält. Mittlerweile kann man wohl sagen, dass der Leak authentisch ist. Viele Forscher haben sich dran gemacht, dort mal reinzuschauen. Conti ist eine der größten und berühmtesten Ransomware-as-a-Service-Gruppen. Sie verkauft ihre Ransomware, also eine davon ist TrickBot, an andere, die wiederum Rechner häufig via zum Beispiel Social Engineering infizieren. Conti bekommt dann von dem Lösegeld einen kleinen Teil ab. Diese Daten nun zu veröffentlichen, kann unter Umständen nicht nur zu ihrer Festnahme führen, sondern auch dazu, dass verschlüsselte Rechner wieder entschlüsselt werden können, und zwar dauerhaft. Denn auch der Decryptor befindet sich in dem geleakten Datensatz. Und den schauen wir uns heute mal ganz kurz an. Bevor wir aber starten, möchte ich heute eröffnet meinem Sponsor Get-in-IT danken, dass sie auch dieses Video hier unterstützt haben. Eigentlich war was ganz anderes geplant und Get-in-IT meinte auf meine Anfrage, ob wir das tauschen können. Klar, hört sich super an, hört sich relevant an und wichtig, wir freuen uns, dass du das mit deiner Community teilen willst. Daher mal ein ganz persönliches Danke an euch. Ich freue mich ganz speziell darauf, die Job.io nächste Woche Donnerstag, also am 17. März, auch wieder als Speaker eröffnen zu dürfen. Dieses Mal ist das Thema SAP. Ich selbst bin ja kein SAP-Experte, aber nach letztem Sonntag, wisst ihr ja, ist SAP ein spezieller deutscher Cloud-Anbieter, was die Sache ja durchaus interessant macht. Dort sind natürlich noch sehr viele andere Speaker und viele coole Firmen, die euch natürlich als Mitarbeiter suchen und wollen. Denn ihr als ITler seid sehr gefragt auf dem Arbeitsmarkt. Wir hören uns also am Donnerstag, dem 17. März um 14 Uhr wieder. Merkt euch das schon mal ganz kurz vor. Und ich freue mich wahnsinnig auf euch. Und falls ihr keine Zeit habt, könnt ihr natürlich die Vorträge auch alle nachschauen. Aber live ist es einfach nochmal ein bisschen schöner, weil man da einfach miteinander chatten kann etc. Okay, starten wir mit dem ganzen Code. Nochmal bevor wir starten, allerdings hier kurz die Anmerkung, wir gucken uns extra nur die Entschlüsselung an, nicht die Verschlüsselung, denn das Ding ist wirklich eine scharfe Mine. Sehr gefährlich also. Bitte seid sehr vorsichtig, wenn ihr den Code selbst anfasst, er ist in der Lage, euer ganzes System zu verschlüsseln. So, also das ist jetzt tatsächlich der Code von TrickBot. Das ist der sogenannte Conti-Locker. Und ja, da sehen wir auch tatsächlich, ich habe mich mal in den Decryptor reingemogelt. Wir haben hier allerdings mehr als nur den Decryptor zur Verfügung. Wenn ich ihn mal kurz kleiner mache, hier haben wir noch den Builder oben, wo wir sehen, was es eigentlich für ein Projekt ist, dass es ein C++-Projekt ist und ein Debug.exe, ja, das ist quasi alles zum Debuggen. Hier unten haben wir noch das Release. Wir haben hier auch die Projektdatei, wenn wir das wollen, aber ich habe das jetzt mal mit Visual Studio Code aufgemacht. Und wir haben den Locker. Der ist allerdings natürlich nicht vollständig, das haben die absichtlich gemacht, damit man hier nicht auf die Gedanken kommt, hey, lass doch mal einfach ganz kurz das alles machen. Trotzdem kann man natürlich mit diesem Ding hier auf der Basis von diesem Source Code Malware schreiben. Sehr gut sogar und deswegen bitte ich euch hier ein bisschen Vorsicht walten zu lassen. Wir gucken uns deswegen auch nur den Decryptor an. Der Decryptor ist halt genau das Tool, was Conti oder TrickBot dann im Endeffekt geschippt hat, wenn man bezahlt hat. Also wenn man quasi das Lösegeld bezahlt hat für die Dateien und wenn man sie wieder zurückhaben wollte. So, und was hier als allererstes passiert ist, das hier ist die Main-CPP, das ist die Hauptdatei. Die ist naja, der Einsprungpunkt und der hält alles zusammen. Das heißt, hier können wir erstmal sehen, okay, wir haben hier einige Dateien, die wir importiert haben, natürlich die Common, File System und immer die H-Dateien, also die Header-Dateien, wie man es auch kennt. Also man muss wirklich sagen, ich habe mich jetzt hier nur ein bisschen durchgelesen bisher, aber der Source-Code ist wirklich verdammt aufgeräumt für eine Malware. Das habe ich schon ganz anders gesehen. Okay, wir sehen hier auch mal, dass wir hier verschiedene Encrypt-Nodes haben. Das heißt All Encrypt, wir haben Local Encrypt und wir haben Network Encrypt. Ja? Das heißt, TrickBot kann nicht nur lokale Dateien verschlüsseln, sondern wenn es irgendwelche Netzwerkgeräte gibt und wir Zugriff auf die haben als TrickBot, also als Malware, dann hätten wir auch die Netzwerkverzeichnisse verschlüsselt. Das heißt, wenn ihr euer NAS direkt bei euch eingebunden habt, dann hat TrickBot hier auch tatsächlich das NAS komplett mit verschlüsselt, wenn das denn möglich war. Das wäre dann das All Encrypt hier. Und Local Encrypt ist natürlich nur die Festplatte und ja, eben Network Encrypt wäre nur das andere, aber man probiert natürlich zunächst mal alles aus. Im Verschlüsselungsmodus. Hier, wie gesagt, sind wir im Entschlüsselungsmodus und wir sehen hier erstmal, dass wir eine Tail-Q-Head definieren, was im Endeffekt eine Liste aus Strings ist. Und die wird hier unten dann auch gefüllt, sehen wir gleich nachher noch.
Okay, ich gehe jetzt hier gerade mal so langsam durch. Also wir werden nicht in jedes Detail einzeln einsteigen. Ich will euch nur so ein paar Key Areas zeigen. Und ihr könnt, wenn ihr wollt, das Ganze selber machen. Aber bitte, bitte nochmal hier, Achtung, nicht ausführen, auf gar keinen Fall. So, der Encrypt-Mode hier wird, wie gesagt, standardmäßig auf All-Encrypt gesetzt, weil das halt der Default ist, also der Standard ist, aber es hätte natürlich auch anders sein können. Die Stringliste ist erstmal die Host-Liste und die Path-Liste jeweils hier, also wir haben 2 Listen aus Strings und hier nochmal Danke an Conti, wenn man das so sagen kann, dass die ihre Variablen haben oder ihre Klassen und so weiter so benennen, wie man sie verwenden kann, ja. Da muss man auch mal so Sachen sagen. Okay. Wir haben als erstes dann mal das File-System, das heißt, wir haben eine Liste an Laufwerken, die geladen wird. Die muss natürlich geladen werden, damit wir alle Dateien verschlüsseln können, weil wir eben erstmal alle Laufwerke haben. Unter Linux sieht es ein bisschen anders aus, da hat man die Laufwerke unter Mount eingebunden. Unter Windows muss man natürlich mit den Drives anfangen. Das heißt, ich fange bei C an, bei D, bei E, falls ihr sowas habt und so weiter und so fort. Und ihr habt ja bei mir gesehen, wie viele das irgendwann mal werden können. Irgendwann hat man dann tatsächlich Z. Ja, die können auch ausgehen. Unter Linux kann das nicht passieren. Und hier haben wir dann natürlich noch den Network-Scanner. Da schauen wir auch, ob wir uns sozusagen die Netzwerke noch zusammenziehen können. Also auf welche Netzwerke wir dann irgendwie noch was, wo wir Zugriff drauf haben, über eben genau diese Shared Drives. Also quasi netzwerkgeteilte Geräte, die dann eben auch in dem Fall mit entschlüsselt werden, aber davor halt auch mit verschlüsselt wurden. Ja? Das heißt, was wir hier schon mal lernen für den Umgang mit Malware, ist, wenn ihr Netzwerkgeräte habt, dann werden die ziemlich sicher auch direkt mit verschlüsselt. Und das war mein Handy, das auf den Boden gefallen ist. Das tut mir leid. So, dann sehen wir hier, wir holen uns erstmal natürlich die Systeminformation und die wird ausgelesen. Und wir holen uns hier die Anzahl an Prozessoren, die wir zum Verschlüsseln und zum Entschlüsseln benutzen können. Und das heißt, Conti hat hier auch tatsächlich drauf geachtet, ey, yo, lass mal hier unsere Malware multithreaded machen, damit sie schneller läuft, damit sie effizienter ist. Die haben wirklich an quasi alles gesagt. Das ist das Herz oder das im Endeffekt das Musterstück von einem C++-basierten Ransomware-Tool. So, also was wir hier machen ist, wir gucken, ob wir einen Threadpool machen können. Und wenn nicht, dann exiten wir natürlich, also beim Decrypten, also wir erstellen uns den Threadpool erstmal, dann starten wir den Threadpool, dann erstellen wir nochmal den Threadpool für die Netzwerkpools, ja. Das heißt, wir holen uns quasi erstmal Pools für lokale Verschlüsselung und dann holen wir uns Pools für die Shared Drives, also für dass wir die eben entschlüsseln in dem Fall können. So, und wir sehen hier unten schon an der Notation von den Laufwerken, dass die eigentlich dafür gedacht sind, dass wir Windows-Maschinen verschlüsseln. Das heißt, auf Linux wird das wahrscheinlich nicht funktionieren, nehme ich zumindest an. Und ja, wir sehen auch hier create start, das ist genau gleich geschrieben. Und zwar einmal für eben, wie gesagt, die lokalen Dateien auf eurem Rechner und die Netzwerkgeräte, die werden gesondert behandelt. Gut. Wenn die jeweils nicht funktionieren sollten, dann gibt es hier ein Exit-Failure, aber ansonsten laufen die einfach durch und ja, das war es dann auch soweit. Falls das durchgelaufen ist, dann haben wir hier sogar einen kleinen Rechtschreibfehler übrigens, der mir vorhin schon aufgefallen ist, was ich irgendwie ziemlich lustig fand. Enumerate, das heißt, ja, die haben halt auch irgendwann mal, ne, Tippfehler passieren auch bei Ransomware-Gruppen. Es ist halt einfach so, ne. Mal abgesehen davon, hier natürlich, also wenn das durchläuft, wenn wir alle Drives auflisten können, dann bauen wir uns einen Thread und machen eine Suche. Das gucken wir uns gleich vielleicht noch ein bisschen genauer an. Und wenn wir hier auch die ganzen Netzwerkgeräte soweit fertig haben, wir gehen hier quasi einmal durch und sagen, ja, okay, schau mal, ob du noch irgendwelche Drives hast, irgendwelche externen und such mal nach Dateien. Und ja, falls das auch wirklich alles fertig ist, das heißt, wir warten wirklich, bis das durch ist, dann exiten wir. So, das heißt, das Witzige ist jetzt hierbei natürlich, wenn wir zum Beispiel also jetzt wirklich bulletproof ist diese Ransomware auch nicht, ja. Wenn wir zum Beispiel ein Netzwerkgerät dran haben und später bei der Entschlüsselung nicht mehr dran haben, dann wird hier tatsächlich gar nichts mehr entschlüsselt, ja. Dann ist das halt einfach so und wir werden wahrscheinlich auch nicht nochmal die Chance kriegen, das zu entschlüsseln. Wenn wir allerdings zum Beispiel auch einen Absturz haben, einen Systemabsturz haben, während das Ganze entschlüsselt, dann wird das wahrscheinlich auch danach nicht mehr weiterlaufen. Also es ist jetzt nicht gerade robust und ich weiß auch nicht, ob das funktionieren würde, wenn wir das nochmal neu starten. Das wird sich hier wahrscheinlich rausstellen, wenn wir hier vorne nochmal uns die ganzen Sachen ein bisschen genauer angucken. Auf jeden Fall, es ist sehr effizient gemacht, immerhin, und multithreaded und C++, was ja auch eine ziemlich schnelle Sache ist. Genau, also, was wir jetzt hier uns natürlich angucken können, was für mich irgendwie auch am interessantesten wäre, was genau machen denn die Dinger eigentlich, ja? Also, was genau macht denn dieses Decrypt-Tool? Und ich will jetzt hier nicht allzu sehr in die kryptografischen Details gehen, aber wir können das hier tatsächlich uns mal zumindest
oberflächlich anschauen, ja, wir haben hier einen Chacha, also Chacha.h, und wer Chacha kennt, das ist ein Verschlüsselungsalgorithmus, beziehungsweise, wenn man es natürlich andersrum macht, auch ein Entschlüsselungsalgorithmus. Und dementsprechend gehe ich stark davon aus, dass Chacha hier zum Verschlüsseln benutzt wurde. Und wir sehen hier auch tatsächlich, ja, das wurde einfach mal eiskalt geklaut von DJ Bernstein Public Domain und hier einfach mal den C-Code geklaut dazu. Also es ist halt quasi einfach, ne, der Krypto-Algorithmus hinten dran ist Chacha. Und hier kann man auch mal sehen, wie der implementiert wurde. Das ist definitiv kein Spaß. Ja. Das sind wirklich harte kryptografische Operationen. Die wollt ihr nicht von Hand manuell programmieren, sonst irgendwas machen. Das überlässt man am besten so einem Professor, Doktor. Der kann das dann machen. Und wir können einfach sagen, okay, wir sehen, dass hier Chacha verwendet wurde. Interessiert mich nicht weiter. So, Memory fand ich jetzt persönlich auch nicht unbedingt spannend. Das ist halt die Speicherverwaltung. Aber was ich interessant fand, ist dann tatsächlich den hier, den networkscanner.cpp. Wie gesagt, das ist, sagen wir, ein bisschen länglicher hier, ja, das Ding. Also das hier sind, warte, wo sind wir? 678 Zeilen sind das. Das ist schon ziemlich viel. Aber was man natürlich hier auch dazu sagen muss, wir brauchen längst nicht alles. Das heißt, wir haben hier zum Beispiel den Start-Scan. Der scannt halt einfach nach ein paar Netzwerkmedien, die brauchen wir uns jetzt nicht genauer angucken. So, nachdem ich jetzt nochmal meinen Sprachfehler beseitigt habe, gucken wir nochmal ganz kurz in die main.cpp rein. Dort sehen wir ja, im Endeffekt wird alles hier über diese Thread Pools gemacht. Ja, wir createn, wir starten, wir createn, wir starten. Das ist die eigentliche Magie. Da wird entschlüsselt. So sieht also der Decryptor aus. Und wenn wir hier genau reingeguckt haben, dann sehen wir aber auch, Threadpool gibt es auch hier unten. Threadpool ist quasi von den Machern hier von Conti. Also wir haben hier einmal die Head-Datei, die uns hier quasi die Struktur bereitstellt, aber uns interessiert ja eigentlich wirklich der Code dahinter. Und hier finden wir was Interessantes. Wir sehen nämlich hier tatsächlich auch direkt den Private Key, der als Bytes gespeichert ist. Das heißt, die Bytes sind im Endeffekt hier verzeichnet, also 0702000000 und so weiter und so fort. Das ist allerdings ein bisschen komisch, weil hier Private Key dabei steht. Denn wir wissen ja, wir verschlüsseln mit Chacha 20, um genau zu sein, was wirklich der Krypto-Algorithmus hinten dran ist. Und Chacha ist eine Stromverschlüsselung, eine symmetrische Verschlüsselung. Eine symmetrische Verschlüsselung benutzt aber Folgendes. Die hat dieselben, also derselbe Key wird zum Verschlüsseln wie auch zum Entschlüsseln verwendet. Ja, das macht man einfach nur deswegen, weil es sehr viel schneller ist als asymmetrische Verschlüsselung. Bei der asymmetrischen kann ich quasi nur entschlüsseln, wenn ich den Private Key habe und nur verschlüsseln, wenn ich den Public Key habe. Das ist so quasi der große Unterschied. Jetzt steht hier allerdings Private Key. Man könnte jetzt natürlich auch sagen, okay, das ist jetzt der Private Key für Chacha zum Beispiel, aber das macht keinen Sinn, denn A, stimmt natürlich die Größe einmal nicht und B, hier unten sehen wir, was eigentlich verwendet wird. Wir sehen hier, dass wir eigentlich mit RSA im Hintergrund auch noch arbeiten. RSA, AES und ja, noch ein paar andere. Und das ist ziemlich interessant gewesen. Vor allem, dass die hier oben quasi Private Key schreiben, also Bodenstrich, Bodenstrich, Private Key und hier hinten dran den Private Key immer reingepackt haben. Ich nehme an, dass das einfach für Debugging-Zwecke noch hinten dran im Kommentar stand. Das ist ja ein Kommentar, ja, das ist ja nicht im echten Code drin. Oder ob das gar nicht der Private Key ist, man weiß es nicht so genau. Auf jeden Fall, vielleicht haben sie es einfach reingetan, damit das ganze Ding, oder halt die Veröffentlicher von dem Code haben das reingetan, damit das erstmal abstürzt und nicht aus Versehen irgendwas passiert, was man halt nicht möchte. Weil immerhin, das ist immerhin Malware-Code, ja, das darf man nicht vergessen. So. Und hier unten sehen wir dann im Endeffekt, ja, das ist jetzt nichts mehr Besonderes. Wir haben hier einen Threadpool, wir lassen die Threads halt laufen und wir haben hier unten eine, wobei doch, es ist schon cool geschrieben, also gerade für Multithreading ist es schon sehr, sehr beeindruckend. Das heißt, wir holen uns erstmal den Crypto-Provider und falls wir den nicht kriegen, exiten wir. Wir holen uns dann den Schlüssel, das heißt, wir importieren den Schlüssel als Schlüssel und zwar als RSA-Schlüssel. Ja, da sehen wir es nochmal. Es ist eigentlich RSA, für das der Schlüssel hier steht. Und dann machen wir hier quasi while true. Ja? Das heißt, sobald wir irgendwas, oder wir machen eigentlich die ganze Zeit diese folgenden Aktionen hier. Wir versuchen irgendwie eine Datei zu bekommen. Und dann, also das machen wir tatsächlich in so einer Critical Section, damit wirklich nur eine Datei immer an einen Thread vertreten wird oder abgeschickt wird. Das heißt, wir holen uns aus der Liste aller Dateien sozusagen, holen wir uns eine Dateiliste oder halt eine Datei raus und die fangen wir dann an zu entschlüsseln. Und hier sehen wir genauso, das ist eben Leave Critical Section und hier sehen wir dann einfach, der Decryptor wird gestartet und zwar mit dem Decrypt-Aufruf. Und danach wird der Dateiname wieder verändert und also halt zurückgeschrieben quasi.
und dann wird die Datei geschlossen und dann fangen wir wieder von oben an. So entschlüsseln wir quasi die ganze Zeit weiter. Das heißt, was wir hier machen ist, wir geben die Datei, die wir ja bekommen haben, wir packen hier noch einen Buffer rein, brauchen wir nicht weiter, und wir haben hier Crypto Provider, das ist im Endeffekt der Krypto-Stuff draußen rum und unseren Schlüssel. Okay, und das stecken wir jetzt in den Decrypter rein. Und das ist das, was wir uns jetzt nochmal angucken wollen. Wie gesagt, ihr könnt gerne noch ein bisschen tiefer reingehen in den ganzen Kram. Schaut euch das dann einfach so an. So, Decrypter ist leider die längste Datei, ja. Das sind, wobei hier unten noch, nee, ist gar nicht die längste Datei, stimmt, ich habe gelogen. Es tut mir leid. Aber wir haben hier sehr, sehr viel, was passiert in diesem ganzen Decrypting. Auch hier drin können wir ja wieder diese verschiedenen Encrypt-Modi hier sehen, ja. Das heißt, wir sehen hier erstmal, Encrypt-Modes sind Full Encrypt, Partly Encrypt und Header Encrypt. Was das wahrscheinlich heißt, ist, dass Partly Encrypt einfach nur die Datei verschlüsseln heißt. Header Encrypt bedeutet auch gleichzeitig noch, die Dateiinformationen zu verschlüsseln. Das heißt, dass man nicht mal mehr weiß, was für Dateien man überhaupt hatte. Und Full Encrypt ist halt beides auf einmal. Ja, das heißt, man kann die quasi separat anschalten bzw. ausschalten. Change Filename ist jetzt nicht so interessant, ne? Man macht halt den Dateinamen. Aber Read Encrypt Info, Close File, wo ist es? So, hier ist es. Der Bool Decrypt Doppelpunkt Doppelpunkt Decrypt, ja, der quasi für die Entschlüsselung, verantwortlich ist. Wir haben hier einmal die File-Info, den Buffer, Crypto Provider und Private Key. Das ist das, was wir gerade hierher übergeben bekommen haben. Und was hier passiert ist im Endeffekt, wir lesen eins nach dem anderen, wer hätte es gedacht. Wir versuchen erstmal die Dateiinformationen zu öffnen und das dann zu entschlüsseln. Das heißt, wir sagen hier erstmal Encrypted Key Size wird auf 524 gesetzt und das wiederum ist jetzt tatsächlich der Cha-Cha-Schlüssel, der hier verwendet wird. Das heißt, was wir machen ist, wir holen uns erstmal den über Crypt Decrypt, ja, holen wir uns den privaten Schlüssel, den wir mit RSA verschlüsselt hatten, den entschlüsseln wir jetzt und dann wird entschlüsselt. So, und das ist jetzt sehr, sehr interessant. Also ich fasse das nochmal ganz kurz zusammen. Wir haben einen RSA-Schlüssel, der in unserem Conti Decrypter drin steckt. Ja, den hatten wir ja quasi hardcoded hier drin gesehen. Dieser Decrypter, also dieser private Schlüssel, wird mitgeliefert an unser Opfer, sozusagen, ja. Dieses Opfer hat eine Datei namens Encrypted Key irgendwo auf der Festplatte gespeichert. Und dieser Encrypted Key, den entschlüssel ich jetzt mit meinem privaten RSA-Schlüssel, sodass ich danach einen Cha-Cha-Schlüssel in der Hand halte. Und diesen Cha-Cha-Schlüssel, den verwende ich jetzt, um das Ganze zu entschlüsseln. Und davor hat man halt den Cha-Cha-Schlüssel verwendet, um das Ganze zu verschlüsseln. Das heißt, was Conti hier braucht, ist natürlich, also erstmal im Encrypter natürlich muss der RSA Public Key drin sein und der private Schlüssel eigentlich auch. Aber das löscht sich alles, nachdem sie fertig mit Verschlüsseln sind. Wenn sie fertig mit Verschlüsseln sind, wird alles gelöscht, was unverschlüsselt ist. Das heißt, diese Spur des Schlüssels an sich, die verschwindet dann auch auf dem System. Und übrig bleibt nur die verschlüsselte Variante des Schlüssels. Und dazu brauche ich den RSA Private Key von Conti, den ich hier erst wieder mitbekomme. Und das ist eigentlich eine sehr, sehr interessante Information, wenn man sich das mal so überlegt. So, jetzt mit diesem Cha-Cha-Schlüssel kann ich natürlich alles symmetrisch entschlüsseln, beziehungsweise ich hätte es davor auch verschlüsseln können, aber hier in dem Fall wollen wir es ja entschlüsseln. Das heißt, wir sagen hier, kopiere mir mal den Cha-Cha-Key und setze mir mal die ganzen Schlüssel auf, bla bla bla. Das ist halt alles so Krypto-Stuff, der hier quasi außen rum geht. Und ja, jetzt sage ich hier, ich setze erstmal meinen Encrypt-Mode auf Full Encrypt, wobei ich das in meine File-Informationen reingeschrieben habe, ja, wo quasi diese ganzen Informationen drin sind, also sozusagen das Drumrum. Und falls der Encrypt-Modus, also falls ich beim Verschlüsseln den Modus auf Full Encrypt hatte, habe ich ihn hier halt auch wieder, dann decrypte ich voll, ansonsten eben partly oder eben nur den Header. Und ja, danach sind wir hier eh schon durch. So, jetzt möchte ich noch ganz kurz eine von diesen Methoden hier oben angucken mit euch, nämlich wo man auch tatsächlich was decrypten kann, und zwar Decrypt Full. Das ist jetzt quasi, wir haben eine Datei, wir haben den Cha-Cha-Schlüssel und wir haben eigentlich alle Informationen, die wir brauchen. Jetzt müssen wir hier nur noch entschlüsseln, ja, zum eben Decrypten von dieser Conti-Ransomware. Das heißt, wir haben hier im Endeffekt die originale File-Size, die wurde mir hier sogar tatsächlich gespeichert und das ist das, was ich jetzt machen möchte.
Und solange ich eben das nicht gemacht habe, solange entschlüssel ich ja quasi weiter. So, also das heißt, ich fange von links an. Wie gesagt, das ist eine Stromchiffre. Also der Chacha-Algorithmus ist eine Stromverschlüsselung oder Stromchiffre auch genannt oder Flusschiffre, wenn ihr ganz cool sein wollt. Und fange dann eben links an und fange dann an, das zu entschlüsseln und gebe das dann quasi wieder weiter an den nächsten Strom. Und ich lese mir meine Datei durch, ich lese mir eben die nächsten Bytes durch, gebe das an meinen Chacha-Algorithmus weiter. Also entschlüssel sozusagen wirklich die Bytes, leg das Ganze wieder auf die Festplatte ab und bin fertig mit dem Ganzen. Das heißt, ich bin nicht fertig, aber ich bin halt mit den ersten paar Bytes fertig, spring wieder nach oben, fang dort wieder an, weiter zu entschlüsseln mit den nächsten paar Bytes und so weiter und so fort, bis ich hier durch bin. Und ja, jetzt habt ihr mal tatsächlich den originalen Source Code von einer Malware gesehen, von einer der berühmtesten Malwares übrigens, die es aktuell überhaupt gibt, seit Revil nicht mehr so mega aktiv ist. Und ja, herzlichen Glückwunsch. Ihr wisst jetzt ungefähr grob, wie Conti das gemacht hat. Ich finde das sehr, sehr spannend für diese ganze Analyse und man weiß jetzt auch, wo die Schwachstellen von Conti liegen. Das heißt, man hätte zum Beispiel sagen können, man versucht diesen Schlüssel irgendwie abzufangen, während das Ganze läuft. Aber das Problem ist natürlich, dieser Schlüssel wird, also dieser Chacha-Schlüssel, der Teil, der hier relativ privat ist, der wird ja erst wieder regeneriert oder jedes Mal neu generiert, wenn ich quasi ein Virus ausführe. Das heißt, ich habe einen anderen Chacha-Schlüssel, als ihr einen habt, den ihr Conti bekommen habt oder Trickbot in dem Fall. Und so sieht das halt bei jedem aus. Das heißt, eine Malware-Analyse hätte mir hier nicht diesen Schlüssel gegeben. Mit einer Malware-Analyse hätte ich wahrscheinlich höchstens den RSA Public Key bekommen können, mit dem am Ende der Schlüssel verschlüsselt wurde. Das bringt aber nichts, um die anderen Opfer eben zu entschlüsseln. Dazu hätte man eben den Private Key gebraucht. Und nochmal ganz kurz, der stand in unserem threadpool.cpp drin. Den Private Key, den haben wir hier oben, aber da der hier wahrscheinlich, also ich nehme an, dass sie den Private Key öfters mal ausgetauscht haben, sprich auch den Public Key natürlich, dass sie da immer mal wieder ausgetauscht haben, sprich wenn man dann mal den Private Key von einem Decryptor hatte, dann haben sie ihn halt einfach gewechselt und dann hat jedes andere Opfer, was danach kam, hatte einen anderen Private Key und man musste wieder von vorne anfangen mit Malware-Analyse und so kam es halt nie dazu, dass wirklich was gemacht wurde. Und ja, man könnte jetzt diesen Code hier 1:1 verwenden, beziehungsweise vor allem den Locker-Code und das Ganze wieder weitermachen. Das heißt, ja, es gibt keinen effizienten Mechanismus, um das vom System runterzubekommen, wenn es mal drauf war. Außer natürlich, man bekommt den Decryptor, aber der Decryptor bringt mir halt auch nur was, wenn ich den gültigen Private Key hier drin habe. Also die haben wirklich hier alles bedacht, was man irgendwie bedacht haben könnte und dabei den Code sogar noch recht ordentlich gehalten, muss man halt einfach so sagen. Okay, ja, fand ich spannend. Ich hoffe, ihr hattet auch so viel Spaß wie ich dabei, den ganzen Code hier mal durchzulesen. Ich finde, das ist eine der seltenen Gelegenheiten, die man kriegt, wirklich echte Malware mal so zu lesen, wie sie geschrieben wurde. Meist ist sie ja nur kompiliert und man weiß gar nicht, wie sie wirklich ursprünglich geschrieben wurde vom Autor. Details lassen sich dann oft nur sehr, sehr mühsam rekonstruieren. Hier hatten wir ein tolles Beispiel, so wie es sein sollte, in der Art, wie es der Entwickler geschrieben hat. Und ich war und bin immer noch überrascht, wie sauber alles ist. Ich hoffe, ihr konntet euch auch ein kleines bisschen darüber informieren, beziehungsweise ihr konntet auch was mitnehmen aus dem Video und wir hören uns wieder beim nächsten Mal. Bis dann, ciao.